NLP-Ergebnisse sind endlich gekommen. Also als Allererstes muss ich mich, glaube ich, entschuldigen fürs Video, fürs Warten von der NLP-Ergebnis. Ich habe Screenshots bekommen, wie Leute das in ihren Klassenchat reingeschickt haben und die Leute wirklich nach meinem Video noch mehr Gedanken bekommen haben, ob sie nicht bestanden haben oder nicht. Aber zum Glück, alles ist gut gegangen, mein ganzer TikTok ist voll mit EFZ bestanden, Leben sieht jetzt so aus. Am Fahren mit Mercedes, Lamborghini, alles Mögliche. Ich meine, ich könnte einfach ganz ehrlich sein und den droppen: Haben der Steuerkonto parat für nächstes Jahr? Nein, Spaß beiseite, genießt euer Leben, herzlichen Glückwunsch. Ich habe so viele DMs bekommen, wie noch nie. Leute, die mich von A bis Z verarscht haben, sogar mein eigener Bruder hat mich verarscht. Der nach 4 Jahren, Alter, stell dir vor, machst du 4 Jahreslehre. Nach Schreiner schickt er mir einen Screenshot: EFZ nicht bestanden. Wisst ihr, was ich für einen Herzkollaps hatte? Wisst ihr, wie meine Mami reagiert hat? Was, du hast nicht bestanden? Ich kann schon können spüren, den Zusammenschissen über WhatsApp. Keine Ahnung, wieso, aber Mamis haben eine andere Schreibweise, wenn sie hässig sind über WhatsApp. Und ich habe es gerade durch WhatsApp durchgespürt. Aber alles gut, er hat bestanden. So wie ihr das und deswegen herzlichen Glückwunsch. Also ich hoffe, ihr seid zufrieden mit euren Noten. Müsst ihr eigentlich schon die Noten schon, oder? Müsst ihr eigentlich, oder? Für die Leute, die immer noch kein Ergebnis bekommen haben, wann haben ihr Prüfung gemacht? Ich sehe immer noch so ein Drittel in den Kommentaren: Man, Ergebnisse sind immer noch nicht gekommen, Mann. Bro, schreibt, macht denen mal ein bisschen Druck, sagen wir mal, mach mal ein bisschen schneller. Ich möchte endlich die Last loswerden. Nein, stresst euch nicht zu fest. Denkt einfach immer dran, wenn ihr kein Telefon oder keinen Brief bekommt, dann habt ihr eigentlich in den meisten Fällen bestanden. Und jetzt nochmal herzlichen Glückwunsch an jeden Einzelnen da draussen. Tut mir nochmal leid wegen dem Video. Lasst euch feiern für alle die, die schon Bescheid bekommen haben. Übertreibt es einfach nicht am letzten Tag von der Schule, hä? Nochmal danke mal für jeden einzelnen Follow, der momentan reinkommt. In letzter Zeit, die nehmen mich auseinander. Wirklich, danke vielmals von ganzem Herzen.